Am Freitag lockern sich die Wolken sehr schnell auf. Bereits am Vormittag Sonne pur und das setzt sich bis zum Sonnenuntergang fort. Die Temperaturen liegen bei zwei bis sieben Grad. In der Nacht ist es klar bei Werten um minus ein bis plus drei Grad. Am Samstag ist es sonnig. Allerdings wird's bei Werten von minus ein bis plus sechs Grad wieder etwas kälter. Am Sonntag dann wieder etwas mehr Wolken, allerdings nach wie vor auch viel Sonnenschein. Auch die neue Woche beginnt mit überwiegend sonnigem Wetter.